안녕하십니까. 국회방송 개국 20주년 기념 특별기획 세계의 국회의원을 만나다 아나운서 박혜진입니다. 명실상부한 복지국가로 인정받고 있는 국가 바로 독일입니다. 복지국가로 자리매김하기까지 수많은 고비를 넘겨왔는데요. 2차 세계대전 홀로코스트, 유대인을 학살한 가해 국가로서의 역사가 있으며 우리나라처럼 세계에 몇 안 되는 분단 국가의 역사도 가지고 있죠. 인종차별, 이념 대립이 극한으로 치달았던 독일. 그러나 현재는 복지, 경제, 평화를 유지하려는 선진국으로 거듭났습니다. 지금 선진 독일을 이끌고 있는 선진 국회의원을 만나봅니다. 유럽 최고의 경제대국 독일의 수도 베를린. 베를린은 세계적으로 아주 유명한 역사적 장소가 있습니다. 독일의 심장 베를린을 두 개로 나누었던 냉전과 독일 분단을 상징하는 대표적인 구조물. 바로 베를린 장벽입니다. 1989년 베를린 장벽은 붕괴됐습니다. 그러나 문제가 있었습니다. 눈앞의 장벽은 사라졌지만 머릿속 장벽은 남았기 때문이죠. 통일 이후 동독과 서독에서는 국회의원을 고루 배출하며 정치적으로는 수월하게 통일을 이룬 듯 했습니다. 하지만 경제적으로는 매우 위태로웠죠. 그렇게 위기 때마다 정세에 맞는 정책을 펼친 국회의원들이 있었습니다. Ich war immer schon sehr politisch und in meiner Familie wurde sehr viel über Politik gesprochen. Und ich wollte mein Land verändern. Ich habe schon damals gesehen, dass also die Politik in Deutschland die falsche ist und ich wollte dazu beitragen, dass sie wieder richtig wird. 20세기 격변을 넘어 경제와 복지 강국을 이루기 위해 노력하는 독일의 국회의원들을 만나봅니다. 독일은 복지국가로서 광범위한 사회복지 프로그램을 갖추고 있죠. 특히 최근 몇 년간 독일의 연방 디지털 교통부에서는 디지털 기술을 활용해 교통 시스템을 향상시키고자 많은 노력을 기울이고 있는데요. 그 선두에 선 국회의원이 있습니다. 바로 다니엘라 클루커 독일 연방 하원 의원. 현재 연방 디지털 교통부 장관 산하 의회 정무차관으로서 이날은 아침부터 교통 분야에 대한 디지털화 정책 관련 조찬 회의로 바쁘게 시작하는데요. Guten Morgen allerseits. Schön, dass wir heute zusammenkommen in dieser Sitzungswoche im Februar. Wir haben auch einige Themen dabei und ich freue mich ganz besonders, dass Frau Letixerand dabei ist, die uns über das 교통과 디지털 인프라는 경제 성장의 중요한 요소 중 하나. 국민의 삶의 질에 큰 영향을 끼치기 때문에 독일 사회복지 분야에서도 큰 영역을 차지하고 있죠. Guten Morgen, das ist hier das Arbeitsfrühstück der Koalitionsfraktion. Das heißt, jede Sitzungswoche treffen wir uns sehr früh morgens, um wichtige Dinge in den Themen, die hier das Ministerium für Digitales und Verkehr betreffen, dass wir sie besprechen, vorbesprechen und Dinge gut für diese Woche gestalten. 자, 이제 본격적인 업무의 시작입니다. 클로커 의원의 발걸음이 바빠지는데요. 독일 정부의 중앙행정기관 중 하나인 연방 디지털 교통부 각 부처 담당자들이 한자리에 모였습니다. 디지털화 정책 수립과 정부 디지털 프로젝트 지원, 교통정책과 관련한 인프라 개발, 국제협력과 조정 등 독일의 교통 시스템을 더 효율적으로 만들기 위한 회의. 클로커 의원도 당연히 빠질 수 없겠죠. Jetzt tagt die Arbeitsgruppe Verkehr der FDP-Bundestagsfraktion und hierfür besprechen wir alle aktuellen Themen rund um das Thema Verkehr, als auch natürlich die kommende Sitzungswoche wird hier vorbesprochen und ich als parlamentarische Staatssekretärin des Bundesministeriums für Digitales und Verkehr bin natürlich dabei, um den Abgeordneten der FDP-Bundestagsfraktion hier Rede und Auskunft zu erteilen, aber natürlich auch
um unsere Projekte vorzustellen. 쉴 틈 없이 클루코 의원이 찾은 곳은 국회의사당. 이곳에선 클루코 의원이 소속된 정당회의가 있을 예정인데요. 독일 연립정권의 한 축인 자유민주당 의원으로서 소속 정당회의에 참석하는 것도 매우 중요한 일과 중 하나입니다. 교통위원회에서 활동하면서 도시교통과 인프라 개선을 위한 다양한 정책을 제안하고 추진해온 클루코 의원. 소속 정당에서는 본인이 실행할 프로젝트에 대해 당의 입장에서 또 한 번 논의하고 전략을 수립하는 것도 아주 중요한 일이죠. 그래서 어찌 보면 독일의 정치는 협업의 정치라고 할 수 있습니다. 오랜 세월 그들의 몸에 밴 토론 문화 덕분이기도 하죠. Ja, die war sehr produktiv. Wir konnten viel beraten. Wir haben darüber gesprochen, was wir im Ausschuss sind. Wir haben 2 sehr wichtige Gesetzentwürfe, die in dieser Woche ins Parlament kommen. Das ist einmal, wie wir die Schienenwege schneller ausbauen können. Und zum Zweiten geht es um die Luftreinhaltung der Fahrzeuge des öffentlichen Raumes, also insbesondere von den staatlichen Stellen der Autos. Ja, und damit haben wir wirklich jetzt viel erreicht. 베를린 중앙역 근처에 여러 정부 부처가 모여 있는 이유도 수시로 소통하기 위함입니다. 독일의 정치 문화는 합의와 협력을 중시합니다. 그 배경엔 나치 독재라는 역사적 경험도 한몫했죠. 나치 독재 이후 독일은 정치적 극단주의를 방지하고 민주주의 강화를 위해 연정을 선택했습니다. 연정은 다당제와 협력적인 정치 문화를 반영해 정책의 연속성과 안정성을 보장할 수 있다는 장점이 크죠. 독일 의회는 상원 69석, 하원 734석으로 구성돼 있는데요. 실질적 입법부의 역할은 하원이 주관하고 있습니다. 현재 독일은 사회민주당, 녹색당, 자유민주당 이 세 정당이 연립정권을 구성하고 있는데요. 각 당의 상징색이 빨강, 초록, 노랑이어서 신호등 연정으로도 불리고 있습니다. 다양한 관점을 반영하고 정치적 안정성과 경제 성장, 사회복지가 균형 있게 추진될 수 있다는 점에서 정치적 협력과 타협의 모범을 보여주죠. 이처럼 독일 정치의 투명성과 개방성을 나타내는 상징적 건물이 있습니다. 바로 독일 국회의사당 유리돔인데요. 국민들이 정치 과정과 의사결정을 직접 볼 수 있게 하고 돔 내부에 나선형 램프를 통해 국민들이 걸어 올라가며 국회 활동을 바라볼 수 있게 함으로써 국민 참여와 감시의 중요성을 강조하는 상징성을 갖고 있습니다. 이렇게 독일 민주주의의 투명성은 미디어 소통과도 매우 밀접하게 연결돼 있습니다. 정부 활동을 공개함으로써 권력 남용을 방지하고 국민 참여를 촉진시켜 소통이 원활해지는 거죠. 클루코 의원 역시 소통에 열심인데요. 다양한 디지털 플랫폼을 활용해 직접적인 소통을 하기도 하고 정책을 홍보하기도 하며 국민들의 의견을 수렴하는 편입니다. 그런 면에서 미디어는 아주 훌륭한 도구입니다. 시각적 요소를 강조해 정보 전달이 편해졌고 국민과 직접적인 피드백이 가능하기 때문이죠. Künftig müssen natürlich alle Fahrzeuge mit moderner Kommunikationstechnik ausgestattet sein. Nur so ist eine Vernetzung von Fahrzeugen und Infrastruktur möglich, eine wichtige Voraussetzung für das autonome und vernetzte Fahren. Wir setzen uns daher für die Fortschreibung bestehender und die Erarbeitung neuer technischer Vorschriften ein. 그녀는 예전부터 미래의 모빌리티, 디지털과 결합된 도시를 구상하고 있었는데요. 이에 따른 시민들의 다양한 논의를 미디어로 독려하는 거죠. Also ich habe ein Grußwort für eine sehr wichtige Veranstaltung aufgenommen. Hier geht es um technischen Fortschritt, insbesondere in der Kommunikation und Vernetzung von Fahrzeugen, Daten, damit die Straßen sicherer werden und damit wir vorausschauender Verkehr gestalten können.
클루커 의원이 유독 교통 인프라 정책에 집중하는 이유. 교통 시스템이 개선될수록 주요 업무직으로 접근성이 높아지고 교통시설이 확충되면 비용도 절감되면서 그만큼 삶의 만족도는 높아지기 때문이죠. 그래서 독일을 보다 더 나은 미래 선진 복지 국가로 만들기 위해 교통 및 디지털 인프라에 힘을 쏟고 있는 거죠. Jetzt befinden wir uns im Bundesministerium für Digitales und Verkehr. Das ist hier mein Büro und ja, hier erledige ich die Amtsvorgänge und die Amtsgeschäfte einer parlamentarischen Staatssekretärin. Ich arbeite Akten ab, gebe Dinge frei, unterschreibe Briefe an Bürgerinnen und Bürger, Unternehmen und Vereine und Organisationen. Ich empfange hier Gäste, mit denen ich über politische Dinge spreche, über Sachen, die mein Geschäftsbereich, natürlich insbesondere der Digitalisierung, der Infrastruktur und der Ladeinfrastruktur, der Seeschifffahrt, all diese Themen betreffen. Und genau, das ist hier mein Büro. 클루커 의원을 비롯해 독일 국회의원은 평균적으로 4-5명의 보좌진을 두고 있는데요. 이들은 일정 관리와 연구, 정책 분석 등 다양한 업무를 수행하며 의원의 입법 활동을 돕고 있습니다. Im Moment geht es vor allem um die Wettbewerbsfähigkeit unseres Landes. Wir müssen schauen, dass wir international wettbewerbsfähig bleiben und dazu gehört natürlich eine hervorragende digitale Infrastruktur. Und wir sind sehr glücklich, dass wir hier aufschließen konnten. Wir waren lange im Mittelfeld in der Europäischen Union bei der digitalen Infrastruktur, also Glasfaser, Mobilfunk. Und haben uns jetzt vorbearbeitet hier und sind besser geworden und das gilt es natürlich auszubauen. 통합도시 개발 및 모빌리티 연설 세미나가 열리는 베를린 미래박물관. 지속가능한 인프라 구축과 모빌리티 혁신, 그리고 도시의 데이터 기반 계획과 디지털화 촉진을 위한 포럼인데요. 연설을 위해 클루커 의원도 참석했습니다. 클루커 의원은 독일 연방 디지털 및 교통부 의회 정무 차관으로서 전기 이동성과 모빌리티 주제에 대해 연설할 예정이라는데요. 다양한 이해관계자가 모여 경험과 아이디어를 공유하는 장이 마련됐습니다. 사실 클루커 의원은 이러한 주제에 대해 여러 차례 연설한 바 있는데요. 특히 디지털 인프라와 지속 가능한 교통 시스템의 중요성을 아무리 강조해도 부족하지 않다는 그녀. 세상을 변화시키고자 하는 열망이 그녀를 계속 참여하게 만든 거겠죠. Sehr geehrter Herr Professor Weber, sehr geehrter Herr Brandt, sehr geehrter Herr Beckmann, Herr Holzapfel, Frau Zibur, lieber Kollege Matthias Stein, meine sehr geehrten Damen und Herren, ich bin sehr gerne heute hergekommen und bin auch sehr gespannt, was die Ergebnisse denn im Einzelnen sind. Vielen Dank für die Lektüre, die Sie mir mitgegeben haben zum Lesen. 클루커 의원의 연설이 시작됐습니다. 정책을 추진하기 위해 많은 이들 앞에 서서 설명하고 설득하는 것을 마다하지 않습니다. Eine Verbindung der Themen nachhaltige Mobilität, Raumentwicklung ist unbedingt essentiell für die Zukunft der Mobilität in Städten und Gemeinden. Und gleichzeitig gilt eben, und das ist heute wichtiger denn je, dass der Weg in eine klimafreundliche Zukunft, in eine nachhaltige Zukunft für die ganze Gesellschaft tragfähig sein muss. Sie darf weder zu sozialen Verwerfungen führen, noch darf sie zu wirtschaftlichen Verwerfungen führen, denn sonst ist... 사실 최근 독일은 철도 인프라의 노후화, 투자 부족, 노동 분쟁, 경제적 압박 등 교통 인프라에 많은 문제가 발생하고 있는데요. 궁극적으로는 이런 문제를 해결하기 위해 클루커 의원이 이런 자리에 나서는 거죠. 현재 정부가 추진하려는 정책을 설득력 있게 전달하는 것 또한 국회의원의 소임이라는 것을 클루커 의원은 잘 알고 있습니다. 구체적인 연설 내용이 궁금한데요.
Hier wurden gerade Projektergebnisse vorgestellt von einem sehr wichtigen Projekt, das das Bundesministerium für Digitales und Verkehr finanziert. Und zwar geht es um eine bessere vernetzte Verkehrsleistung in den Kommunen und den Gemeinden. Also wie bringen wir die Verkehre zusammen? Wie schaffen wir das möglichst noch CO2-neutral? Hier wurden diese Ergebnisse vorgestellt. Das ist der Projektträger und da war ich, habe euch eine Keynote gehalten, ein paar gute Gespräche geführt und jetzt geht es weiter zur nächsten Sitzung. 곧바로 다음 장소로 이동하는 클루커 의원. 쉴 새 없이 달려온 이곳은 어디일까요? 바로 독일의 디지털 인프라를 위한 2030 강의. 디지털 인프라는 독일이 글로벌 시장에서 경쟁력을 유지하고 강화하는 데 필수적이기 때문에 클루커 의원도 참여하게 됐다는군요. Also der VATM ist der Verband, der den Gigabit-Ausbau, also die digitale Infrastruktur in Deutschland vorantreibt, marktwirtschaftlich, mit dem Wettbewerbsgedanken natürlich. Und deswegen bin ich sehr gerne hier, um heute im Gespräch zu kommen, aber auch eine kleine Keynote zu halten und einfach auch meine Wertschätzung für die Leistung dieses wichtigen Verbandes hier einfach den Mitgliedern auch kundzutun. 디지털 인프라는 젊은 세대가 디지털 기술을 통한 온라인 교육 플랫폼, 가상 실험실 등 더 나은 학습 환경이 제공되기 때문에 국가 경쟁력 향상으로 이어질 수 있습니다. 경제적 번영을 위한 필수 요소죠. Sehr geehrte Frau Kluckert, dann darf ich Sie jetzt auf die Bühne bitten und wir freuen uns alle. 국가적 차원에서도 큰 관심을 가지고 있다는 걸 클루커 의원이 대변합니다. Die digitale Infrastruktur, sie ist die Basis für alles, was kommt in Deutschland. Deswegen ist sie natürlich auch zu Recht eines unserer absoluten Schlüsselprojekte der Digitalstrategie. Ohne digitale Infrastruktur wird in Zukunft nichts funktionieren. Nicht unsere Wirtschaft, nicht unsere Bildung, auch nicht unsere Gesundheitsversorgung und auch schon recht nicht die Anwendung des ländlichen Raums. Nicht beim autonomen Fahren, nicht beim ÖPNV und auch nicht in allen Themen wie Banking oder die man sich vorstellen kann. Wir müssen einige Dinge neu sortieren in unserem Land, damit es aufwärts geht. Wir haben bis 2030 미래를 좌우할 중요한 사회복지 요소로 디지털 인프라를 손꼽은 독일. 두 번의 세계대전과 나치 독재를 겪으며 큰 사회적 경제적 혼란을 통한 역사적 경험이 바로 사회적 안전망의 중요성을 더 부각시켰다는 사실. 사회복지를 실현시키는 것이 민주주의 정의를 실천하는 것이라는 거죠. 그렇다면 사회복지가 잘 이루어지는 국가란 무엇일까요? 사회복지가 잘 이루어지려면 반드시 필요한 전제 조건이 있죠. 바로 평화입니다. 사회복지야말로 사회와 국가를 건강하게 하는 기반이죠. 모든 정책이 그러하지만 특히 사회복지는 평화를 기반으로 합니다. 평화 없이는 복지가 없고 또 복지 없이 평화란 없기 때문이죠. 전 사회적 불평등은 통일이 되면 사라질까요? 분단이라는 상황 속에서 우리는 어떻게 누구와 함께 복지국가를 향해 나아가야 할까요? 특히 우리나라는 분단이라는 현실에 주목해 새로운 전망을 모색할 필요가 있습니다. 평화 복지국가를 만드는 데 필요한 정치적 조건을 따져보고 한국 사회에서 함께 평화 복지국가를 만들어갈 주체들의 역량을 가늠해야 할 때 우린 세계 분쟁 속에서 독일이 가야 할 길에 대해 고민하고 있는 국회의원을 만나보기로 했습니다. 평화를 가장 소중한 가치로 내세우는 나라 독일. 독일에게 평화가 어떤 가치를 지니는지 한눈에 보여주는 공간이 있습니다. 이곳은 독일 의회 역사 전시관, 독일 의회의 발전사와 민주주의의 진화를 다루고 있는데요. 독일 정치사의 중요한 사건이나 특정 주제에 대한 깊이 있는 탐구가 가능한 곳이죠. Es gab früher im Reichstagsgebäude vor über 50 Jahren, 1971, eine Ausstellung zur deutschen Geschichte. Und die war sehr beliebt.
und die lief dort 23 Jahre lang. Als man aber das Reichstagsgebäude dann für die aktive Arbeit des Bundestags brauchte, suchte man in Berlin nach einem Ort, um diese Ausstellung zu zeigen. Und dann hat man diesen Bau gefunden, den Deutschen Dom am Gendarmenmarkt, weil man diese Ausstellung weiterhin zeigen wollte. Also hier beginnen wir gewissermaßen mit der Parlamentsgeschichte in Deutschland. Das ist Deutschland vor 200 Jahren. Es hieß Deutscher Bund. Und wichtig ist, dass Deutschland aus Einzelstaaten bestand. Bayern, Württemberg, Baden, Preußen, also 40 Einzelstaaten. Aber da haben sich in diesen Einzelstaaten die ersten modernen Parlamente gebildet. Das ist der Beginn der Parlamentsgeschichte in Deutschland, ungefähr vor 200 Jahren. 독일 의회의 변천사는 크게 5가지 시기로 나뉩니다. 먼저 독일 제국 시기, 바이마르 공화국, 나치 독일, 분단 시기, 그리고 현재에 이르는데요. 그 변천사를 여기서 볼 수 있죠. 무엇보다 가장 중요한 건 바이마르 공화국 시기의 민주적 의회와 나치 독재 시기를 꼽을 수 있는데요. 먼저 바이마르 공화국에서는 1918년 처음으로 여성에게 투표권이 부여됐고 이를 통해 독일 여성의 권리 신장에 큰 역할을 했습니다. 이는 바이마르 공화국의 가장 중요한 개혁 중 하나였죠. 하지만 나치 독재 시기 땐 민주주의는 파괴되고 인권은 무참히 짓밟혔습니다. 특히 나치의 정치적 탄압과 살해는 훗날 독일이 민주주의와 인권을 중시 여기는 계기가 됐죠. Was wir hier haben, ist sehr wichtig im Deutschen Bundestag, dass man erinnert an all die Abgeordneten, die von den Nationalsozialisten ermordet worden sind. Also hier haben wir 120 Namen von den Abgeordneten, die vorher demokratisch gewählt worden sind, aber dann, weil sie Gegner waren von Adolf Hitler, im Nationalsozialismus zwischen 1933 und 1945 ermordet worden sind. Diese Erinnerung ist dem Bundestag sehr wichtig und hier haben wir 120 Namen von ermordeten Abgeordneten. 2차 세계대전 패전 후 동독은 공산주의 국가로서 서독은 자유민주 체제로 분단된 채 서로 다른 길을 걸어왔습니다. 그러나 동유럽 여러 나라에서 공산주의 정권이 무너지면서 통일의 싹이 점점 자라났고 1990년 10월 3일 마침내 동독과 서독은 통일을 이루게 됐습니다. Also es ist sehr viel Aufwand, es ist auch sehr viele finanzielle Mittel, die der Deutsche Bundestag dafür aufwendet, dass man diese Ausstellung zeigen kann in diesem Gebäude. Aber das ist dem Deutschen Bundestag und damit Deutschland insgesamt sehr wichtig, dass man die Parlamentsgeschichte zeigt, dass alle Besucher, ob jetzt aus Deutschland oder auch international, verstehen, wie wichtig Parlamentsgeschichte und wie wichtig Parlament in Deutschland ist. 언제나 수많은 난제를 헤쳐온 독일이지만 늘 그렇듯 하나의 문제를 풀면 또 새로운 문제가 나타나기 마련이죠. 최근 독일의 산적한 문제를 해결하기 위해 고군분투하고 있는 슈테펜 코트레 독일 연방 하원 의원을 만났습니다. 그는 주로 에너지 정책과 경제 문제에 관심을 두고 있는데요. 독일 국회의사당 내부엔 제2차 세계대전 동안 싸운 의원들의 이름이 적힌 기념벽이 있습니다. 코트레 의원은 매일 여기에 적힌 이름들을 보며 출근한다는데요. 항상 마음가짐을 바로잡고 일을 하려는 자신만의 루틴이랍니다. 코트레 의원의 오늘 첫 출근지는 어디일까요? Wir gehen jetzt zum Treffen mit dem ukrainischen Generalstaatsanwalt und er wird uns Abgeordnete informieren, wie die Rechtslage in der Ukraine ist und ich vermute mal, es geht auch um den Krieg Ukraine-Russland und eben um mögliche Kriegsverbrechen, wobei er natürlich dann seine Sicht darstellen wird und ja, da bin ich gespannt. 10 Uhr haben wir den Termin. Und
Das ist dann auch hier gleich in diesem Sitzungssaal. Wir sind jetzt hier im Paul-Löbe-Haus. Das ist ein gut lichtdurchflutetes Gebäude. Und hier gibt es viele Sitzungssäle, wo die Ausschüsse tagen, die Bundestagsausschüsse. Und hier gibt es auch die Büros dazu. Und ja, hier sind also die größeren Räume. 바이마르 공화국 시기의 정치인이자 국회의장이었던 파울 뢰베의 이름을 딴 이 건물은 그만큼 중요한 법안과 정책이 논의되고 결정되는 곳인데요. 요즘 독일 내 가장 큰 이슈는 우크라이나 러시아 전쟁. 경제적으로는 러시아로부터 천연가스의 상당 부분을 수입하던 것이 불안정해졌고 난민 수용 문제까지 더해져 독일의 고민이 깊은데요. 우크라이나 검찰총장과 2시간에 걸친 비공개 회의. 평화에 대한 코트레 의원의 의견은 어떨까요? Also wenn, muss ich das gesamte Bild abbilden und das wird eben hier nicht gemacht. Also der Generalbundesanwalt, Quatsch, der ukrainische Generalstaatsanwalt, er hat natürlich auf Kriegsverbrechen hingewiesen, aber ich bezweifle, dass nur die Russen Kriegsverbrechen machen. Die Ukrainer werden das, vermute ich, genauso machen. Wenn nicht, wäre es das erste Mal in der Geschichte, dass nur eine Seite diese Verbrechen begeht. Leider ist das im Krieg so. Der Krieg insgesamt ist eben das Fürchterliche, was man verhindern muss. Aber die USA und dann mit Abstrichen und weniger schuldig auch Deutschland hätten einfach sich mehr engagieren müssen. Wir haben die Aussage von Merkel, diese Gespräche im Minsker Format, das war nur Hinhaltetaktik und nicht ehrlich gemeint. Das sind viele, viele Sachen, da spielt viel mit rein. 그러고 보니 가방 하나 들어주는 수행비서 없이 홀로 열심히 다니는군요. 이렇게 회의가 끝나면 국회 근처의 사무실로 이동한다는데요. 발걸음도 당차네요. Nein, dann ist jetzt hier Milch drin und so ein Pulver zum Fasten. So, und das mache ich nur jetzt die 2 Wochen und ja, nur deshalb. Sonst habe ich eine kleinere Tasche. 국회의사당 옆에 위치한 국회의원 사무실. 각종 회의와 미팅이 끝나면 항상 사무실로 돌아와 오늘의 안건을 정리하는 코트레 의원. 그런데 그의 사무실에 유독 눈에 띄는 포스터들이 있습니다. 남다른 의미를 지닌 물건들일까요? Kotze, ne? Sie wissen, was Kotze auf Deutsch heißt. Also, und Sie haben wirklich sehr starke Mental. Ja, ja. Oder Liebe, ne? Ja, ist doch schön. Ne? Also insofern ist das nochmal so ein Andenken an den Wahlkampf. 정치인이라면 피할 수 없는 쓴소리를 사무실 벽 한켠에 걸어둘 정도로 강심장을 지닌 코트레 의원. 그만큼 관리도 남다릅니다. 간단한 음료로 끼니를 해결하는데요. 참 군더더기 없는 일상이네요. Also nennen Sie nur so ein kleines Stück Mahlzeit. Dass es eben gesund ist, die Leber mal 2 Wochen zu entlasten. Also nur das. Das hat jetzt keine sonstigen gesundheitlichen Erfordernisse. 오늘 다녀온 회의 안건을 보좌진들과 공유하고 법안을 마련하기 위해 토론을 시작하는 코트레 의원. 이때만큼은 서로의 직책과 상관없이 합리적이고 다양한 의견을 제시하며 의견을 나눕니다. 덕분에 깊이 있는 논의와 정책 검증, 그리고 극단적 입장을 억제하고 현실적인 해결책을 도출할 수 있게 된다는데요. 이게 바로 독일식 토론 정치죠. Und dann reicht das eigentlich dazu. Jetzt haben wir heute natürlich so ein Stück weit auch die Haushaltsdebatte gehabt. Das heißt, wo sind Einsparungsmöglichkeiten für den Steuerzahler? Und hier versuchen wir möglichst gute Programmatik für die Bürger auf den Weg zu bringen. 또 다른 회의를 위해 이동합니다. Das übrigens nicht schwer, dass die Entfernung ist nicht so näher. Zum Laufen ist nicht
schwer für dich? Nein, also wie gesagt, das ist der Gesundheit zuträglich. Und insofern ist das schon mal ganz gut, dass man rauskommt. Das liegt auch am Büro, also die Büros sind da besser. Wenn ich hier irgendwo ein Büro hätte, das wäre dann eben kleiner und ja, wäre nicht so schön. Also insofern, da muss man da Kompromisse machen. Wie war Ihre Gefühl, als Sie das erste Mal so diese Bundestag reingegangen ist? Erster Schritt. Das war schon erhebend. Also das war schon etwas, womit man früher natürlich nie gerechnet hat, woran man gar nicht gedacht hat. Und das war schon bewegend. Man ist ja Vertreter des gesamten deutschen Volkes und das ist dann schon was ganz Besonderes, dass man selbst ein solcher Vertreter ist natürlich auch eine Aufgabe. 잠시 후 있을 국회 본회의에 참석하기 위해 가는 건데요. 독일 국회의사당 본회의는 오직 국회의원들만의 것은 아닙니다. 누구나 신청만 하면 참관할 수 있는데요. 직접 민주주의를 경험할 수 있고 독일 통일이 이루어진 장소이기도 해서 큰 의미를 갖기 때문에 매우 인기가 많기로 유명합니다. 이날 본회의 안건은 우크라이나 러시아 전쟁과 관련해 독일 각 정당이 열띤 토론을 이어갔는데요. 본회의를 마친 코트레 의원의 소감이 궁금하군요. Also die Sitzung war naturgegeben, kontrovers, sehr kontrovers. Wir sollten uns für Friedenslösungen einsetzen. Wir sollten unbedingt Friedensdiplomatie sprechen lassen und eben keine Waffenlieferung machen. Aber man hat gesehen, die Ampelkoalition, die Regierungsparteien und eben auch die CDU, CSU, die wollen unbedingt auf Teufel komm raus Waffen liefern und damit den Krieg verlängern. Und das lehnen wir ab. 본회의가 끝나고 같은 당의 대표를 만난 코트레 의원. 앞으로 당내 정책 방향에 대해 논의를 할 예정인데요. 이는 향후 입법 활동과 정책 추진을 위해 매우 중요한 일과 중 하나죠. 물론 주요 사안에 대한 당의 전략도 논의하고요. 베츠 프레밍 의원이 당대표로 있는 독일 AfD당, 독일 대한당은 2013년에 창당한 이후 급격히 성장하는 야당인데요. 특히 동독 지역에서 강한 지지를 받지만 극우 성향과 관련된 논란이 가장 큰 고민이기도 합니다. Die andere Leute in Deutschland sagten AfD als extrem recht. Was finden Sie darüber? So, was ist Ihre Meinung? Ja, das sind wir nicht. Also wir sind nicht rechtsextrem. Wir sind vielleicht rechts im Sinne der Sitzordnung oder der klassischen Aufteilung eines Parlaments. Zu einem Parlament gehören immer linke Parteien, die eher links ausgerichtet sind, welche die eher sich in der Mitte orientieren oder die auch zum rechten Spektrum gehören. Und in einer funktionierenden Demokratie ist dieser ganze Halbkreis ausgefüllt. Wir stehen aber nicht außerhalb des Parlaments. Wir wollen das System nicht zerstören. Wir wollen die Politik in Deutschland verändern und wollen eine Politik machen, wie sie übrigens vor wenigen Jahren auch noch von den Parteien, die bereits vor uns im Parlament saßen, gemacht worden ist. Also vieles, was wir als AfD fordern, hat vor wenigen Jahren noch genauso die CDU gefordert oder die FDP gefordert. Teilweise natürlich auch die SPD gefordert. Wenn Sie sich angucken, was unser früherer Bundeskanzler Helmut Schmidt beispielsweise gesagt hat zum Thema Migration, dann sind das Aussagen gewesen, die wir heute unterschreiben würden. Ja, also er hat beispielsweise gesagt, dass man 코트레 의원에게 가장 중요한 스케줄이 남았습니다. 이곳은 베를린에서 1시간 정도 떨어진 코트레 의원의 지역구. 늦은 밤이지만 많은 지역구 사람들이 모여 아주 관심 어린 눈빛으로 코트레 의원의 발언에 집중하고 있는데요. Ich hoffe, dass es an einem Tag dann durch ist.
이 야밤에 사람들을 모이게 한 이야기는 대체 뭘까요? Mitglied des Landesvorstands, das ist nur beim letzten Mal eben nicht gekommen, weil wir eben dort ja eine etwas andere Ausrichtung hatten, die aber jetzt auch wieder korrigiert wird. War, glaube ich, ab dem zweiten Landesvorstand war ich dann durchgängig auch im Landesvorstand tätig und werde mich also auch wieder bewerben dort, um da mitzuarbeiten. Wir brauchen einen Vorstand, der wirklich wieder nach vorne geht, der vor allen Dingen 오늘 있었던 국회 본회의 안건과 각종 다양한 사안을 지역구 당원들에게 정확히 전달하려 노력하는 모습. Was haben Sie heute gemacht? Was war die Thema? Ja, also wir haben heute hier den ganz normalen Stammtisch erlebt, der Stammtisch meines Kreisverbandes, also identisch mit dem Landkreis, 185.000 Einwohner und davon eben Mitglieder unserer Partei. Das machen wir einmal im Monat, dass wir uns hier zusammensetzen und austauschen. Ganz, ganz wichtig auch, dass wir die Politik, die aktive Politik, die ich verkörpere, dann auch mit unseren Mitgliedern besprechen. Denn wir sind ja alle politisch interessiert, wir wollen ja dieses Land verändern. Und es geht darum, dass wir zusammenkommen, dass wir hier nochmal Kraft schöpfen, aber eben auch Argumente austauschen. Schluss mit dem ganzen Klotter, damit auch der normale Mensch das versteht. Und dann mit dem Klimawahnsinn, da müsste man sich noch irgendwie was anderes ein bisschen zusammenbohren, was aber auch kurz und schmerzlos ist. Und dennoch mal, dann gibt es ja auch für jedes, ich sage es mal, für jeden Wahlkreis oder irgendwas, ja noch spezielle Probleme. Also sind ja nicht aber wir müssen es aber trotzdem haben. Nee, das ist ja falsch, trauen sich nicht, aber und ich bin nur heute hier, um das mal einfach mal zu erfragen. Das glaube ich nämlich auch. 누구 하나 대충 듣거나 말하는 이 없습니다. 내 지역의 일에 큰 관심과 애정을 갖고 코트레 의원에게 다양한 질문과 건의사항을 말하는데요. Es ist immer wichtig, dass Herr Cottret aus dem Bundestag, aus unserem Parlament, erzählt, wie die ganzen Debatten gelaufen sind. Und es ist immer wichtig von uns, dass wir als Bürger hier in Königs Wusterhausen oder überhaupt, wie wir hier leben, dass wir wissen, was läuft ab in unserem Parlament in der Bundesrepublik. Ich kann mich gar nicht so tief damit beschäftigen. Und es ist sozusagen der Stammtisch hier heute eine gute Gelegenheit für uns Parteimitglieder, wobei nicht alles Parteimitglieder sind, ja, die neuesten Informationen aus der höheren Politik zu erfahren. 이처럼 시민들이 정치에 적극적으로 참여하고 정치인의 활동을 감시하는 것은 정치적 투명성과 책임성을 유지하는 데 중요한 역할을 합니다. 그러면 정치인은 국민에 대한 책임감과 신뢰 그리고 민주주의에 대한 헌신을 바탕으로 국민의 지지를 얻기 위해 노력하는 선순환이 이루어지겠죠. Und da wollen wir eben ganz klar sagen, und das geht aber auch nur 1:1. Also wir haben nicht die Medien, also machen wir das. Wir haben die sozialen Medien, ja, aber der Kontakt zu den Bürgern ist uns ganz, ganz wichtig. Und deswegen ist das ein Element. Ein anderes Element ist, dass wir auch Informationsmaterial ausgeben. Das machen wir zum Beispiel morgen in Königs Wusterhausen. Da geben wir den Leuten also unsere Sicht der Dinge dann in die Hand und ganz, ganz wichtig. Ja, also wir sind eigentlich, glaube ich, die Partei, die ständig irgendwo draußen ist, am Bürger, die Demonstrationen auch macht und ja, hier für unser Land kämpft. 그날 밤이 늦도록 열띤 토론은 계속되었습니다. 이른 아침 지역에 위치한 한 기차역 광장. 코트레 의원이 손수 광장에 무언가를 설치하나 본데요. 이게 대체 뭐죠? Wir bauen hier den Infostand auf, dass wir Leute ansprechen können, dass die Leute gleich wissen, aha, hier ist die AfD. Und ja, dann sprechen wir die Leute jetzt an. Wir verteilen auch Flugblätter mit unserem Programm. Und ja, das ist immer so unsere Art, dann auf der Straße zu sein und für uns eben Werbung zu machen.
정당을 홍보하기 위해 마치 행사 요원처럼 국회의원이 직접 홍보 부스를 설치하고 팸플릿도 나눠줍니다. 국민 한 명 한 명에게 다가가는 모습이 인상적이네요. 독일의 정치는 이렇게나 가깝습니다. Was halten Sie davon, dass wir einen Politiker auf der Straße stehen und dann auf ihn zu hören? Ich finde es in Ordnung, von allen Parteien aber. Finde ich in Ordnung. Man kann ja vorbeigehen, man braucht sich nicht aufhalten zu lassen, aber wenn man Fragen hat, kann man sie stellen. Finde ich gut. 정치를 해보니 알게 된 것이 있다고 합니다. 어느 한순간이라도 진정성 있게 최선을 다하지 않으면 안 되는 게 정치인 것 같다고요. Also das möchte, glaube ich, jeder. Die Welt ein Stück besser machen. Das sagt sich leicht, das sagt jeder. Aber die Frage ist immer, wie schafft man das? Und ich möchte realistische Wege dazu beschreiben. Es geht um Realpolitik, es geht nicht um Traumtänzerei, es geht nicht um wertebasierte Politik nur, sondern Realpolitik. Man muss Interessen miteinander abwägen. Leben, leben lassen ist ein Sprichwort. Und wir brauchen vor allen Dingen eine friedliche Welt. Und ausarten, wir müssen wirklich belastbare Wege gehen. Wir müssen unseren Wohlstand vermehren und eben Frieden haben auf der Welt. Und da die richtigen Wege zu finden. Ich glaube, das ist das Allerschwierigste. Und danach müssen wir alle suchen. 한때는 우리와도 같은 분단 국가였지만 지금은 통일 국가인 독일. 냉전과 분단의 상징이었던 베를린 장벽이 지금은 평화와 화합의 상징이 된 것처럼 여전히 보이지 않는 장벽을 무너뜨리고 경계선을 없애기 위해 애쓰고 있는 독일의 국회의원들. 그들에게서 우리는 앞으로 우리가 걸어가야 할 오래된 미래를 보고 있는 건 아닐까요? Vor ein paar Jahren durfte ich Korea besuchen und ich muss sagen, es hat mich sehr imponiert, wie sehr das Land auf den technischen Fortschritt setzt und wie viele Gemeinsamkeiten wir auch in vielen Dingen haben. Zum Beispiel die Teilung natürlich des Landes, die wir in Deutschland überwunden haben. Und ich wünsche Korea ein friedliches Miteinander irgendwann. Und ich wünsche Korea alles Gute. Ich habe eine sehr hohe Gastfreundschaft dort erfahren und möchte mich auch auf diesem Weg noch einmal dafür bedanken. 복지국가의 타이틀을 거머쥐고 있는 독일. 이렇게 되기까지 독일은 수많은 난제를 넘어왔습니다. 통일을 지나 경제 회복, 사회 보장 제도까지 모두 동시에 발전시킬 수 있었던 독일. 그리고 무엇보다 과거를 바로 인지하고 잘못된 역사를 두 번 다시 되풀이하지 않도록 하려는 깊은 반성과 의지가 있었죠. 현재 독일은 민생을 위해 평화를 지향하며 지속적인 경제 성장을 하기 위해 노력하고 있습니다. 독일은 분단국가, 라인강의 기적, 수출 중심의 경제 구조 등 우리나라와 닮은 점이 많은 나라였는데요. 신자유주의에 따른 양극화, 남북 대립 등 우리 사회가 직면한 난제들을 풀어낼 해법을 독일의 사회적 시장 경제에서 어느 정도 답을 얻을 수 있지 않을까요? 저는 다음 여정에서 찾아뵙겠습니다.